Wenn jemand von vorne kommt und bietet dich, dass du sollst deinen Hund anleinen, dann ist mir scheißegal, ob dein Hund freundlich ist, gut erzogen ist oder was auch immer. Aber ich weiß 100%, dass mein Hund wird gar nicht machen. Auch wenn er angegriffen ist, reagiert er gar nicht. Aber trotzdem, ich leine ihm ab, ich stelle ihn beim Fuß. Weil ich mache nicht das wegen mir oder wegen meinem Hund, sondern wegen der anderen Person. Vielleicht hat er Angst, vielleicht hat er schlechte Erfahrungen. Einfach nicht asozial zu sein, mache ich einfach das.